20th Century Fox Fox und George Lucas präsentieren die Sternstunde in der Welt der Fantasie, den Film ohnegleichen. Krieg der Sternen. Haltet sie auf! Knallt sie ab! Chewie, schaff uns raus hier! Lieber Himmel, ich hatte ganz vergessen, wie sehr ich diese Raumfahrerei hasse. Da kommen sie! Die sind zu schnell vorbei! Menschen wie du und ich im endlosen Universum. Helft mir Obi-Wan Kenobi, ihr seid meine letzte Hoffnung. Nein! In einem Raum ohne Grenzen, Rebellen und Liebende. Diese Station ist jetzt das absolute Machtinstrument im Universum. Ich möchte mitkommen nach Alderaan. Es hält mich nichts mehr hier. Ich will mich mit der Macht vertraut machen und ein Jedi wie mein Vater werden. mehr als ein Film. Ein beispielloses Ereignis. Lug sie hoch! Beispielhafte Helden. Viel Glück! Los, lass glitzen! Juhu! Große Schufte. Nein! Und Monster aus tausend Höhen. Geh doch da lang! Es dauert keinen Tag und du funktionierst nicht mehr richtig, du kurzsichtiger Schrotthaufen. Krieg der Sterne, seiner Zeit um Lichtjahre voraus. Die Macht wird mit dir sein. Immer. Geh doch. Sehen we宮 in die Mitte durch. Noch nicht sehr gut herum. ich